Hallo und herzlich willkommen zu dieser Bitwig Practice Session. In dieser Folge geht es darum, den Benutzernamen zu ändern. Das kann ganz hilfreich sein, wenn man zum Beispiel Presets speichern möchte und vielleicht bei der Anmeldung, als man Bitwig gekauft hat oder registriert hat oder beides im besten Falle, einen anderen Benutzernamen genommen hat und jetzt eigentlich, weiß ich, wenn man so einen Login-Namen hat und jetzt aber eigentlich einen Künstlernamen oder einen Projektnamen eingeben möchte, damit das auch entsprechend in dem Preset drinsteht, automatisch ausgefüllt, kann man das über einen bestimmten Weg machen und wie man das macht, das zeige ich euch jetzt. Zu dem ganzen Thema bin ich gekommen, weil Chris erzählt hatte, dass er das machen möchte. Da dachte ich mir, Mensch, das ist eigentlich auch eine ganz gute Idee, weil damals, als ich Bitwig gekauft habe und registriert habe, habe ich einfach einen Login-Namen genommen und ich wollte eigentlich nicht diesen Login-Namen nehmen, sondern eben den Projektnamen. Und jetzt war halt einfach das Problem, jedes Mal, wenn ich jetzt halt, nehmen wir jetzt mal einen Synth hier rein, jedes Mal, wenn ich halt einen Preset speichern wollte, hier mit Rechtsklick drauf, Save Preset, stand hier halt mein Login-Name da. Und das fand ich ein bisschen blöd, weil jedes Mal muss ich den löschen und dann den Namen hier eintragen. Und Chris hat da eine schöne, elegante Lösung gefunden. Und zwar lockt man sich da auf die Bitwig-Seite ein, auf sein Konto. Und dann landet man ja auf dieser Seite. Und hier sind die Einstellungen, Username, Fullname, E-Mail und so weiter. Und dann geht man hier auf dieses Edit-Feld und dann kann man Username und Fullname ändern. Bei Fullname habe ich eigentlich Vor- und Nachname eingetragen, was er hier jetzt doppelt anzeigt. Aber wichtig ist hier der Username. Und der Username wird übernommen, damit man dann später in seinem Preset diese Einstellung sieht. So. Eine kleine Sache ist dann noch da, wenn der Name zu lang ist, hier, wie in diesem Falle. Dann bekommt ihr nämlich, wenn hier oben auf das Dashboard geht, hier nur User angezeigt. Das bedeutet einfach, der Name war einfach viel zu lang für dieses Feld. Und dann wird standardmäßig einfach, der wird nicht abgekürzt, sondern da steht halt dann einfach User da. Mich persönlich stört das überhaupt gar nicht, weil ich lege jetzt keinen Wert darauf, dass hier mein Benutzername oder Login-Name hier steht. Wichtig war mir das halt einfach, wenn ich hier Presets abspeichern möchte, dass hier dann schon mal der Name dasteht. Weil wenn man, wenn man das einfach mal ein paar Mal macht und so ein paar Presets am Stück erstellt, das nervt dann halt irgendwann, dass man jedes Mal wieder diesen Namen eintragen muss. Und so kann man das, ja, schön von vornherein einstellen und dann hat man das Ganze erledigt. Und jedes Mal, wenn man hier draufklickt, hat man dann den richtigen Namen. Das war es an der Stelle schon. Ich hoffe, der kleine Tipp hat euch weitergebracht. Und wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen da. Wie gesagt, ich gebe den auch wieder zurück. Abonniert den Kanal und schaut mal wieder rein. Ich würde mich freuen, wenn ich euch beim nächsten Video oder bei einem Livestream wiedersehen würde. Macht's gut. Bis dann. Ciao, ciao.